Die Damen und die Herren, wir diskutieren heute über den Gesetzprojekt 8732, den ein Teil von der Umsetzung vom Europäischen Migrations- und Asylpakt an als nationales Recht durchstellt. Der Text beschäftigt sich vor allem am Accueil von den Demandeurs d'Asyl, mit ihrer Betreuung und auch mit ihren Rechten. Ich will noch mal klar sagen, da der bekennt sich zum Asylrecht. Aber gerade weil wir zum Recht auf Asyl stehen, muss mir auch dafür sorgen, dass es nicht missbraucht wird. An den letzten 10 Jahren haben wir eine Entwicklung gesehen, wo Asyl und Migration immer mehr vermischt goufen. Viele Leute kommen an Europa, obwohl von Anfang an klar ist, dass sie die Konditionen für internationalen Schutz zu kriegen nicht erfüllen. Da die überlastet Administrationen, kostet viel Steuergelder, führt zu einer immer mehr grosser Skepsis an der Bevölkerung gegenüber dem Asylsystem. Da der hat seit langen Jahren darauf hingewiesen, dass eine konsequente und ehrliche Politik an diesem Bereich fehlt. Dringlichkeit ist evident. Ich erinnere daran, dass Strukturen für Demandeurs d'Asyl regelmäßig an ihre Grenzen kommen, und überfüllt sind und dann dacks auch nicht mehr den hygienischen Normen entsprechen. Und ich habe doch schon auf dieser Platz gesagt, wenn wir nicht mehr fertig bringen, die Leute menschenwürdig unterzubringen, dass sie mir quasi gezwungen, eine mehr restriktive Politik durchzusetzen. Da gibt es keinen anderen Weg. Eben noch, weil wir an einer akuten Logementskrise sind. Und ich denke an einen rezenten Satz vom zuständigen Familienminister: Ich freue mich über alle Flüchtlinge, die nicht bei uns können, so die Herren. Herr Präsident, wir ADR erkennen nun, dass dieses Projekt am Kader von den europäischen Verpflichtungen muss behandelt werden. Aber wir sind der Meinung, dass das nicht mehr mit klaren Garantien, aber mit einer kohärenten Gesamtvision geschehen darf. Das ist nicht bei allen Punkten von diesem Gesetzprojekt der Fall. Eine Hauptkritik betrifft die misären Access auf den Arbeitsmarkt von Leuten, die nachher an der Asylprozedur sind. Die geht von 6 auf 4 Monate drauf. Da schaffen wir als Lützeburg einen zusätzlichen Anreiz, für hinzukommen. Da können wir also der nicht dafür sein. Gerade für ein Land mit einer akuten Wohnungsnot und Infrastrukturproblemen muss mir da vorsichtig sein. Was wir brauchen, sind misäre Asylprozeduren. Für mehr Integration wird dann der Zugang zu Alphabetisierungs- und Sprachkursen verbessert und das DAPA-Programm formalisiert. Das begrüßen wir absolut. Aber schon da 2 konkrete Fragen und die Regierung. Als Lützeburg integrale Bestandteil von den Ausbildungswegen, aber wenn ein Spruch oder Sprachen wird alphabetisiert, für das gehören nämlich Spruch, Kenntnis von unseren Regeln und der Respekt von unseren Werten zu den fundamentalen Voraussetzungen für eine erfolgreiche Integration. Da begrüßen wir aber auch explizit eine Reihe Punkte an diesem Gesetzestext. Die Leute, die bei uns Asyl aufholen, die verstärkt über ihre Rechte an engem selber auch Pflichten informiert. Aber weiter begrüßen wir, dass vulnerable Personen besser berücksichtigt gehen wie bislang. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, für die ADR muss eine Hauptpriorität sein, dass die Asyldemandes mehr sehr geprüft und evakuiert gehen. Menschen dürfen nicht jahrelang an der Ungewissheit bleiben. Und wie ich vorhin geschwind 2 Jahre als Erstenhalbannen eine Motion für das Schaffen von einem Asyl- und Immigrationsgericht an Diskussion gebracht habe, sind ich noch belächelt gehen, und mein wichtigste Anliegen als nicht seriös geholt gehen. Dat für das Ugangs von diesem Jahr auch der CSV-Justizminister genauso eine separate Asyljurisdiktion mit einer Reihe Magistraten angekündigt wird. Durch die vielen Asylrekurren kriegt nämlich das Verwaltungsgericht immer mehr Retarden bei all den anderen Affären, die auch wichtig sind für das Funktionament vom Land. Weil die Demandeurs d'Asyl mit langen Delayen Verwaltungsgericht konfrontiert sind, hoffen wir, dass das zukünftige Asylgericht deutlich mehr tranchieren wird. Herr Präsident, da der setzt sich für eine menschenwürdige Behandlung von allen Personen an, die hier Schutz sind. Mehr Menschlichkeit und Konsequenz. Sie kein Gegensatz. Leute, die Schutz brauchen, sollen Schutz kriegen. Leute, die keinen Schutz mehr brauchen, sollen zurückgehen. Und Leute, denen hier Demande refusiert wird,
muss das Land verlassen. Nimmen so kann die Akzeptanz vom Asylrecht an unserer Gesellschaft erhalten bleiben. Zum Schluss will ich noch ein Kehr unterstreichen, DDR als vierten Erhalt vom Asylrecht, mit DDR als auch vierten Erhalt von der Kontrolle über die Migration. Wir sind überzeugt, dass nicht mehr eine Politik, die diese zwei Forderungen zusammenbringt, langfristig das Vertrauen von den Bürgern verdient. Weil wir aber einzelne Zweifel in diesem Text tun, enthalten wir uns bei diesem Gesetzprojekt. Das ist so nicht merci.